에서는 새 정부 출범 이후 다양한 분야에서 의미 있는 개혁들이 실시되고 있습니다. 이러한 시기에 독일에서 국가의 개혁을 주도하셨던 슈레더 총리님과 한국에서 현재 개혁을 관리하고 계신 정세균 국회의장님과의 대담을 통해 좋은 교훈을 얻을 수 있을 것 같습니다. 그럼 곧장 두 분께 질문을 드리겠습니다. 슈레더 총리님께서는 유럽의 병자로 불리웠던 독일의 고질적인 레폼슈타우, 즉 개혁 정책을 타파한 개혁의 총리로 알려져 있습니다. 개혁 1기에서는 환경 정책의 패러다임을 이루었고 집권 2기에서는 하치 리폼과 아젠다 2010과 같은 새로운 사민주의적 개혁을 과감하게 실시하였습니다. 한국도 최근 고도 성장기와 민주화 시기를 거치면서 쌓여온 문제들이 경제, 환경, 복지 등의 다양한 분야에서 터져나오고 있습니다. 한국에서도 이러한 문제를 장기적이고 근본적으로 해결하기 위해서 어떤 노력을 해야 하는지, 그리고 한국은 어떤 종류의 개혁이 필요한 건지 두 분께 여쭤보고 싶습니다. Es sind ja viele Fragen auf einmal, die Sie gestellt haben. Mit welcher soll ich denn beginnen, Herr Moderator? Yeah, I think ich glaube, Sie können beginn mit dem mit Beratung. Welche Ratschläge für alle Fragen, die Sie genannt haben, ja, oder für welche besonders? Die Reform. Für die Reform. Ja, Gut, das mache ich gerne. Wie Korea kann das mache ich gerne. Okay. Also, wir hatten, als ich die Agenda 2010 habe entwickeln lassen und den Versuch gemacht habe, sie durchzusetzen, der schließlich erfolgreich war, hatten wir in Deutschland eine Arbeitslosigkeit von etwa 5 Millionen Menschen. Und in der Tat, Sie haben recht, wir galten als der kranke Mann Europas. Nach der Reform sind wir nun die gesunde Frau Europas, wenn Sie wissen, was ich damit meine. Aber ich sollte zum Reformprogramm als solchem etwas sagen. Wenn man in unseren Gesellschaften, die Deutschland und Korea relativ reiche Gesellschaften sind, Reformen durchsetzen will, stößt man auf Schwierigkeiten bei den Menschen, weil die glauben, Veränderung könnte uns negativ belasten. Wobei richtig ist, in einer dynamischen Gesellschaft kann das politische System nicht starr sein, sondern muss sich auch verändern. Sonst kommt es zu Konflikten, die kaum beherrschbar sind. Das war die Vorbedingung für unsere Reform, die Voraussetzung, der Grund, warum wir sie gemacht haben. Es ging uns darum, die sozialen Sicherungssysteme finanzierbar zu halten, um den Sozialstaat zu erhalten. Es ging uns darum, den Arbeitsmarkt zu flexibilisieren, weil wir wussten, dass insbesondere in dem, was wir Mittelstand nennen, den Unternehmen, den kleinen und mittelständischen Unternehmen, große Schwierigkeiten bestanden, konkurrenzfähig auf den Märkten der Welt zu bleiben. Und schließlich wollten wir auch Finanzmittel frei bekommen, um sie in Bildung, in Forschung und Entwicklung zu investieren. Das waren die Gründe für die Agenda 2010. Die Frage, wie setzt man so etwas durch, ist sicher interessant, weil ich weiß, dass Korea in einer ähnlichen Situation ist und auch den Versuch machen will, eine Reformagenda zu beschließen und durchzusetzen. Wir haben ursprünglich gedacht, eine solche Reform setzt man am besten durch, wenn man alle Beteiligten an einen runden Tisch holt, also die beteiligte Regierung, das war unsere Regierung, aber eben auch die Gewerkschaften auf der einen Seite und die Arbeitgeberverbände auf der anderen Seite. Und das haben wir auch gemacht, etliche Jahre, bis wir bemerkten, dass die Arbeitgeber etwas von der Regierung wollten und die Gewerkschaften etwas von der Regierung wollten. Aber beide
nicht kompromissfähig miteinander waren. Und deswegen haben wir das, was wir Bündnis für Arbeit genannt haben, beendet und haben gesagt, wenn die beiden nicht mitmachen wollen, dann muss die Regierung ihre Aufgaben erfüllen und das Land erneuern. Und dann haben wir diese Agenda 2010 im Parlament durchgesetzt und dann auch etabliert in der Gesellschaft. Und das ist das, was man lernen kann. Es kann sein, dass die gesellschaftlichen Gruppen nicht in der Lage sind, einen Kompromiss zu finden. Wenn aber eine Reform notwendig ist, dann muss eben die gewählte Regierung das Handeln übernehmen und eine solche Reform im Interesse des Landes durchsetzen. 예, 감사합니다. 슈레더 총리께서는 아젠다 2010의 주요 내용이 복지, 노동시장, 중소기업, 재정 개혁이었고요. 이를 위해서 합의를 시도했지만 이루지 못했고 이보다는 정부의 과감한 주도하에 개혁이 주요한 수단이었다고 이렇게 말씀하신 것 같습니다. 정세균 의장님께서 예, 그 오늘 아마 지금 각 당이 의원총회도 하고 분주함에도 불구하고 이렇게 여야를 불문하고 많은 의원들이 함께하신 걸 보면 현재 우리 대한민국이 상당한 위기 상황에 처해 있다. 무언가 슈레더 전 총리님으로부터 해법을 좀 들어야 되겠다 하는 생각으로 함께 하신 것 같습니다. 청년 실업 문제를 비롯해서 양극화가 아주 심화되고 있고 또 자영업자들이 맡고 있는 위기 상황이라든지 거기에 이제 북한 핵 문제까지 더한 상황이기 때문에 우리 한국이 지금 처해 있는 위기 상황은 통독 이후에 독일이 직면했던 위기 못지않은 큰 위기를 우리가 맞고 있다고 생각합니다. 따라서 그런 때에 슈레더 총리께서 정치적인 결단과 리더십을 발휘해서 이 유럽의 병자를 구했던 것처럼 우리 대한민국도 그런 노력이 절실하다고 생각합니다. 특히 이제 국회에서 정파를 초월해서 이 위기 상황을 극복하기 위한 노력이 절대 필요하다. 다행히 오늘 자유한국당도 국회에 참여함으로 해서 파행이 마감된 것은 그런 의미에서 우리 제 정파가 상황을 제대로 인식하고 있는 것이다 이렇게 볼 수 있을 것 같습니다. 이제 과거에도 우리는 IMF 외환위기를 맞았을 때 노사정 대타협을 통해서 독일의 아젠다 2010에는 미치지 못하지만 그래도 이 대타협을 통한 위기 극복의 경험을 가지고 있기 때문에 지금 우리가 직면하고 있는 이런 현상에 대해서 모든 정당이나 지도자들이 직시하고 거기에 맞는 이 해법을 함께 모색해야 된다. 특히 그 과정에서 우리 총리님 같은 그런 선각자들 또 귀한 경험을 가지고 계신 분들을 이렇게 모셔서 우리가 해법을 듣는 것도 굉장히 의미 있다고 생각합니다. 그래서 오늘 더 많은 말씀을 기대하겠습니다. 예, 감사합니다. 정세윤 의장님께서 혹시 슈레더 총리께 직접 질문할 게 있으면 또 해주셔도 될 것 같습니다. 네, 그 총리께서 재직하실 때 이제 그 독일의 상황을 위기 상황으로 보시고 특단의 대책을 세운 것이 사회적 타협, 그래서 노동이나 여러 가지 그 세제나 그 전반적인 사회 개혁을 주도하셨는데 그 과정에서 우선 국민들도 설득을 해야 되고 또 정파 야당과도 충분한 대화를 해야 되고 또 당 내부에서도 아마 반대 세력이 있었을 것으로 생각합니다. 어떻게 보면 당 내부의 반대 세력을 그 설득하는 일이 더 어려웠을 것 같은데 어떻게 이런 반대 세력들을 설득하는 데 성공했고 또 그래서 독일의 개혁에도 성공하셨는지 한번 그 원인이라고 할까요? 그때 총리님의 그 입장이라고 할까 이런 것을 좀 말씀해 주셨으면 좋겠습니다. Mache ich gerne, Herr Präsident. Schauen Sie, wenn man eine solche anspruchsvolle Reform durchsetzen will,
mit den parlamentarischen Möglichkeiten, hat man mit zwei Dingen zu kämpfen. Eine der Dinge, mit denen man zu kämpfen hat, ist, wenn Sie eine Reform ankündigen und durchsetzen wollen, müssen Sie das zu einem bestimmten Zeitpunkt tun. Die positiven Folgen dieser Reform stellen sich 3 oder 5 Jahre später ein. Das ist das eigentliche Problem der Durchsetzung von Reformprogrammen, weil die Menschen, die in Deutschland wie in Korea zum ersten Mal in ihrer Geschichte relativen Wohlstand kennenlernen, sicher sehr unterschiedlich, aber relativen Wohlstand kennengelernt haben, die wollen das behalten und haben deswegen eine gewisse Angst vor jeder Veränderung. Und deswegen muss man sich das klar machen, dass dieses Problem entstehen kann. Sie machen die Reform jetzt, die positiven Folgen sehen Sie 5 Jahre später. In der Zwischenzeit sind Wahlen und sie werden abgewählt. Das muss man aushalten können. Man muss in der Lage sein, im Interesse des Landes jedenfalls das Risiko einzugehen, auch eine Wahl zu verlieren, wenn es notwendig ist, im Interesse der Menschen im Land diese Reform durchzusetzen. Das ist das eine Problem. Und das andere Problem ist, davon müssen Sie dann Ihre eigene Partei und die Koalition überzeugen, dass man dieses Risiko eingehen muss, denn die Abgeordneten befürchten, bei der Durchsetzung einer solchen Reform ihre Mandate zu verlieren. Also brauchen Sie viel Überzeugungsarbeit in Ihrer eigenen Partei, in der Öffentlichkeit, in den Medien, um ein solches anspruchsvolles Reformprogramm durchzusetzen, das diese Risiken, die Macht zu verlieren, in sich trägt. Und natürlich brauchen Sie Überzeugungskraft, müssen Gespräche führen, gar keine Frage, aber gelegentlich müssen Sie als Vorsitzender einer Partei dann auch, ich sage, sanften Druck natürlich, aber eben Druck ausüben, aber sanften Druck. Das ist auch gelegentlich notwendig. 예, 그 잠프트 트루, 그 부드러운 압력에 대해서 좀 자세하게 설명해 주시면 감사하겠습니다. Das kann ich nicht, weil das wird unter Umständen nach Deutschland transportiert und dann kriege ich neuen Ärger. Aber Sie wissen, was gemeint ist. Eine Parteiführung kann da natürlich Einfluss nehmen auf die Besetzung dessen, was wir Landeslisten nennen. In Deutschland wird Wahl so vollzogen, die Hälfte der Abgeordneten werden direkt gewählt, eine andere Hälfte über Listen der Parteien. Und wer an welchem Platz auf der Liste platziert wird, entscheiden die jeweiligen Führung der Parteien. Und das ist so eine Möglichkeit anzudeuten, mehr darf man natürlich nicht, anzudeuten, dass man eine gewisse Geschlossenheit und Disziplin erwartet. Ich nehme an, so gehen Sie auch vor, Herr Präsident, oder? 잘 알아듣겠습니다. 잘 알아듣겠고요. 총리께서는 이제 그 당시에 아주 과감한 개혁 추진을 통해서 선거에 지셨죠. 그렇지만 선거 이후에 선거에는 졌지만 영원한 승리자가 되셨다고 생각하고 또 그 패배로 인해서 독일을 구했다고 하는 것은 아마 역사에 길이 남을 일이고 그렇기 때문에 우리 한국의 정치가들도 이렇게 총리님을 뵙고 이렇게 말씀 나누는 것에 환호하는 것 같습니다. Also, wissen Sie was, mit der Geschichte ist das solch eine Sache. Wenn man in die Geschichte eingeht, ist man meistens tot. Und das will ich nicht. Aber Sie haben an einem Punkt recht. Es ist besser, wenn es im Interesse eines Landes ist, das Risiko des Verlierens einzugehen, weil wenn sich dann die positiven Folgen einstellen, und das ist in Deutschland geschehen, dann hat selbst meine Nachfolgerin gesagt, dass ein Teil ihrer Erfolge auch mit der Agenda 2010 zu tun hat. So fair ist sie immerhin gewesen, das ist doch auch anzuerkennen. Und deswegen werde ich gelegentlich
in Korea, aber nicht nur in Korea, gefragt nach den Erfahrungen, die wir gemacht haben. Wobei, Herr Präsident, ich Ihnen eins sagen möchte: Man kann von Erfahrungen berichten, aber das, was hier im Land passiert, dafür gibt es keine Blaupause aus Deutschland, die man einfach darüber legen kann, sondern man muss sehr genau die jeweiligen Bedingungen studieren, unter denen Wirtschaft stattfindet, unter denen die Arbeitsbedingungen ausgehandelt werden. Man muss sehr genau schauen, wie denn das politische System ist. Bei Ihnen gibt es das Amt des Präsidenten ist mit starken Kompetenzen ausgestattet. Und Sie haben im Parlament, soweit ich weiß, nicht sehr viele Erfahrungen mit Koalitionsregierungen. Also werden Sie zu bestimmen haben hier im Parlament, wie Sie eine solche Reform, die vom Präsidenten vorgeschlagen wird, aber doch vom Parlament wahrscheinlich akzeptiert werden muss, wie Sie das in einer Diskussion mit unterschiedlichen politischen Positionen im Parlament hinbekommen. Das wird eine wirklich wichtige Aufgabe für den Präsidenten des Parlaments sein. Und ich möchte Sie fragen, glauben Sie, dass Sie ähnlich wie in Koalitionen eine solche Zusammenarbeit organisieren können? Es gibt ja relativ wenige Erfahrungen in Korea mit dieser Form der Zusammenarbeit. 이제 지금까지 독일과 달리 한국은 양당제를 오랫동안 해왔기 때문에 양당제에 익숙해 있습니다. 그래서 여러 가지 국회를 운영하는 제도나 또 정부와의 협력 관계 이런 부분도 양당제로 되어 있어서 지금은 이제 그 작년 총선거에 의해서 5당 체제로 되어 있고 교섭단체만 해도 4개가 되어 있기 때문에 완전히 다른 상황을 맞고 있습니다. 그런 차원에서 우리 의원들이 독일의 대연정이나 소연정에 대해서 많은 연구를 하고 있고 어떻게 그러한 외국의 제도를 한국에 잘 원용해서 우리가 실패하지 않고 또 에러를 범하지 않고 어떻게 여기에 잘 대응할 것인가에 대한 고심을 많이 하고 있습니다. 그래서 저희들이 생각하기에는 이제 소위 말하는 협치를 통해서 이 상황을 극복해야 된다는 생각을 가지고 의회 내에서의 제 정당 간의 대화 노력은 열심히 하고 있고 나름대로 대화가 되고 있는 편입니다. 그렇지만 의회와 정부와의 협치는 지금 아직 걸음마도 제대로 하지 못하고 있는 상황이어서 그래서 저희 국회의 제 정파가 독일의 연정 케이스를 많이 연구를 하려고 우리 도서관에서는 자세한 내용을 자료를 만들어서 의원들한테 다 돌리기도 했고 아마 앞으로도 저희가 많은 노력을 통해서 꼭 협치에 성공함으로 해서 우리 한국이 처해 있는 위기를 극복한 그런 국회가 20대 국회다라고 하는 평가를 받을 수 있도록 최선의 노력을 다하겠습니다. 네, 그와 덧붙여서 슈레더 총리께서는 계획을 추진함에 있어서 야당의 협조를 최대한 많이 끌어댄 그런 경험을 갖고 있는 총리로 알고 있습니다. 그래서 어떻게 하면 야당의 협조를 끌어낼 수 있는지 거기에 대해서 경험을 같이 공유해 주시면 감사하겠습니다. Nein, das ist eine falsche Information, die man Ihnen gegeben hat. Die Opposition hat die Agenda erst unterstützt, als sie selber regierte. Vorher hat die Opposition die Agenda bekämpft, weil sie ihr angeblich nicht weit genug ging. Das ist so gewesen. Allerdings gibt es in Deutschland ein Zwei-Kammern-System. Das heißt, es gab im Bundesrat, so wird das die zweite Kammer genannt, da sind die deutschen Länder vertreten, da gab es dann schon die eine oder andere Regierung von Oppositionen gestellt, die die Agenda nach Verhandlungen, die wir mit ihnen zu führen hatten, unterstützt haben. Aber im Deutschen Bundestag mussten wir die Agenda in der Koalition von SPD und Grünen durchsetzen. 독일에서도 야당은 이제 여당의 정책에 반대를 하고 하는 것은 이제 우리 한국과 비슷한 것 같은데
그 야당이 집권을 하고 나서는 총리님께서 추진하시던 그 아젠다 2010을 수용을 했지 않습니까? 그것도 대단한 용기라고 생각을 합니다. 그리고 그렇게 야당이 그 옳은 정책을 수용하지 않았다면 그 이후에 개혁은 중도에 좌절되었을 수도 있기 때문에 그런 부분에 대해서 우리 한국의 정당들이 배워야 될 부분이고 필요하면 국가를 위해서 결단을 해야 되고 또 과거에 어떤 주장을 했다 하더라도 옳은 주장에 대해서는 수용할 수 있는 그런 노력이 필요하다고 저는 생각을 합니다. Sie haben recht, Herr Präsident. Als die Reform beschlossen war und wegen der Reform meine Partei und damit auch ich die Wahl verloren hatte, hat die Opposition sich sozusagen die Agenda 2010 zu eigen gemacht. Und die haben das auch offen gesagt. Das hat auch ein bisschen zu tun mit einer großen Kontinuität, die in Deutschland im parlamentarischen System herrscht. Also es gibt kaum Totalrevisionen einer Politik, die die frühere Mehrheit gemacht hat. Natürlich gibt es immer wieder Veränderungen, die auch sein müssen. Auch an der Agenda ist etwas verändert worden. Wenn Sie eine so große Reform machen, die Sie ja erst theoretisch entwickeln müssen und dann als Gesetz beschließen müssen, dann kann sich ein solches Gesetz durchaus an der Wirklichkeit stoßen. Und dann muss man es für möglich halten, dass das Gesetz korrigiert werden muss und nicht die Wirklichkeit, denn die ist ja schwer zu korrigieren. Also man muss auch immer davon ausgehen, dass man an der einen oder anderen Stelle in einem solchen Reformprozess geirrt hat. Und diesen Irrtum muss man dann auch beseitigen, gesetzgeberisch. Davor darf man auch keine Angst haben, einzugestehen, dass etwas, was man konzipiert hat, in der Wirklichkeit nicht funktioniert. Und da muss man das Konzept auch gesetzgeberisch ändern. 이번에는 정세균 의장님께 질문을 드리겠습니다. 한국은 독일과 다르게 강한 대통령제를 가지고 있습니다. 하지만 개혁 정책의 합의와 실행에서 국회의 역할은 결정적이라고 할 수 있습니다. 한국에서 아젠다 2010과 같은 미래를 위한 개혁을 이루기 위해서 국회가 할 수 있는 어떤 역할을 할 수 있을지 의견을 듣고 싶습니다. 사실 지금까지 그 양당제 또 그리고 정권이 수시로 바뀌지 않고 어떤 정당이 오랫동안 집권을 해왔던 이 87년 체제 이전의 대한민국과 지금의 대한민국은 다르다고 하는 점을 우리 의원들께서 그리고 각 정당이 같이 공유해야 된다고 생각합니다. 87년 이후에 10년 단위로 정권이 왔다 갔다 했기 때문에 이제는 영원한 야당도 영원한 여당도 없기 때문에 야당이라고 해서 항상 반대하고 또 여당이라고 해서 항상 정부와만 이렇게 그 같은 공동 보조를 취하는 것이 아니고 국회는 국회의 입장에서 독립적이고 중립적으로 입법부의 역할을 제대로 하면서 동시에 국민들의 민생 문제라든지 또 장기적인 차원의 국가적인 과제, 다시 말해서 국가 안보 이런 문제에 대해서는 그야말로 초당적으로 협력하는 노력이 절실하다고 생각합니다. 우리가 그런 새로운 문화를 국회에서 만들어야 그래야 국민들로부터 정치, 국회가 신뢰를 받을 수도 있고 또 우리가 직면하고 있는 이런 어려운 과제도 해결할 수 있다고 생각합니다. 그러기 위해서는 정치 지도자들이 슈레더 총리께서 하셨듯이 필요할 때는 용기 있게 자신의 의지를 관찰하는 노력을 하고 또 손해를 보면서도 옳은 정책은 끈질기게 밀고 나가는 그런 뚝심이 필요하지 않을까 그런 생각을 했습니다. 하실 말씀은 많지만 시간 관계상 이것으로 두 분의 대담을 마치겠습니다. 짧은 시간이었지만 한국 사회와 독일을 돌아보는 의미 있는 대담이었던 것 같습니다. 슈레더 총리님과 정세균 의장님께 다시 한번 깊은 감사의 말씀을 드리겠습니다.